Ich bin Kölner geblieben, auch wenn ich Berliner geworden bin. Ich habe in den drei Jahren, als ich in Berlin war, nie meine Herkunft verleugnet. Ich bin immer dem FC treu geblieben gegen alle Versuchungen von Hertha und Union. Ich habe deren Spiele besucht, aber gefreut und gelitten habe ich nur mit einem. Ich habe auch nie bestritten, dass ich auf meine Herkunft stolz bin, auch wenn es die Schelsig über den Rhein ist und ich von daher gekommen bin. Denn immerhin hatte ja irgendwann mal das Linksrheinische ein großes Interesse daran, das Rechtsrheinische einzugemeinden, damit man denn doch irgendwann es mal schafft, mit allen Gebietsreformen mal Millionenstadt zu werden. Vielen Dank.